Regionale Nachrichten in 100 Sekunden. Präsentiert von der Aargauischen Kantonalbank, der CSS Versicherung und Toyota im Emil Frey Autocenter Safenwil. Herzlich willkommen zu 100 Sekunden und zu den neuesten Meldungen aus der Region. In Ofteringen hat es einen tödlichen Arbeitsunfall gegeben. Ein Bagger ist an einem steilen Hang abgestürzt. Der 45-jährige Baggerführer ist auf der Unfallstelle seinen schweren Verletzungen erlegen. Wie der Unfall am Höhenweg passiert ist, ist noch unklar. Die Aargauer Kantonspolizei ermittelt. Ein Dampflok auf dem See, genau auf dem Vierwaldstätter See. Die Fahrt auf dem Wasserweg hat es für die erste Zahnradbahn von Europa gegeben. Nach manchem Jahr im Verkehrshaus Luzern ist die historische Regilok Nummer 7 verschoben worden. Z Vitznau wird die Dampflok jetzt wieder fit gemacht. Zu ihrem 150 Jahr Jubiläum lönd die Rigibahnen nämlich das historische Gefährt den Berg darauf und derab fahren. Einsteigen bitte heisst es aber erst im nächsten Jahr. Dann kann man sich vom Mai bis im Oktober gemütlich auf die Rigi fahren lassen. Ein richtigen Ansturm, den erleben Drogerien und die Apotheken in der Region. Heiß begehrt ist das Naturheilmittel Echinaforce. An einem Labor ist gelungen, dem Produkt eine virentötende Wirkung nachzuweisen. Das aber nur im Labor. Das Pflanzenpräparat, das aus dem roten Sonnenhut gemacht wird, tötet Coronaviren. Mehr verkauft als sonst hat auch der Bruno Hostetler. Der Apotheker aus Arbig kann nicht sagen, wie lange sein Vorrat anhebt. Wichtig ist ihm, dass man sich vor der Einnahme gut beraten lässt, weil Echinaforce nicht für alle geeignet ist. Mehr zu diesen News und Neuigkeiten erfahren Sie in der gedruckten Ausgabe und unter zofigertagblatt.ch. Ich wünsche Ihnen eine gute Zeit und auf Wiedersehen. Informiert in 100 Sekunden. Aktuelle regionale Nachrichten direkt aus dem ZH Newsroom. Ist Ihnen präsentiert worden von der Aargauischen Kantonalbank. Am richtigen Ort. Der CSS Versicherung. Ganz persönlich. Und Toyota im Emil Frey Autocenter Safenwil. Mit Emil Frey zu Ihrem Traumauto.